1937 schrieb er es als Reaktion auf ein Pogrom mit vielen Toten. Und nach dem Überfall auf Polen wurde dies ein Lied der jüdischen Bevölkerung, immer und immer wieder gesungen als symbolischer Ausdruck des Kampfes gegen Leid und für Widerstand. Er wurde 1942 im Krakauer Ghetto ermordet und dieses Lied wird Bente gleich uns vortragen. Und danach singt sie Ilse Webers Brief an meinen Sohn, und vielleicht sollte man das erläutern. Ilse Weber war eine deutsche jüdische Schriftstellerin und lebte in Prag. Nach dem Einmarsch der Nazi-Wehrmacht gelang es ihr noch, mit Hilfe einer befreundeten Schwedin ihren Sohn Hanusch nach Schweden zu schmuggeln, bevor sie ins Ghetto nach Theresienstadt mit ihrer Familie gezwungen wurde. Im Ghetto schrieb sie Gedichte und Briefe an ihren Sohn Hanusch in Schweden. Und bevor sie 1944 nach Auschwitz abtransportiert wurde und ermordet wurde, gelang es ihr, mithilfe ihres Mannes ihre Gedichte und Briefe in einem Erdloch zu verstecken. Und nach dem Kriege konnte der Mann, der überlebt hatte, diese ausgraben und veröffentlichen. Und Bente wird uns dieses Lied und dieser Inbegriff dessen, was die Menschen in Polen in dieser Zeit erlebt haben, vortragen. Bente, herzlich willkommen auf der Bühne. Und es brennt, Bridalach, es brennt. Hoi, unser arm Städtel nebach brennt. Beise Wind mit ihr Gossen, Reusen brechen in zu blossen. Starker noch die wilde Flammen, Angst. Arum schön brennt. In dir Städten guckt er so sich mit verlegten Händ. In dir Städten guckt er so sich unser Städtel brennt. Es brennt. Bridalach, es brennt. Oh, es kann Cholile kommen, der Moment. Das ganze Städtel mit Eich zusammen soll auf Asche weg in Flammen bleiben soll wie nach einer Schlacht zwei Puste schwarze Wände. Hinter Städten guckt er so sich mit verlegten Händ. Hinter Städten guckt er so sich unser Städtel brennt. Es brennt, Bridalach, es brennt. Die Hilfe ist nur in euch allein gewendet. Euch das Städtel ist euch teuer, nimm die Keil im Lächt das Feuer. Lächt mit euer eigen Blut, beweist, dass ihr das steht nicht Brüder, da sei sich mit verlegten Händen. Steht nicht Brüder, löscht das Feuer, unser Städtel brennt. Thank you.
mein lieber Junge, heute vor 3 Jahren. Bist ganz allein du in die Welt gefahren. Noch seh ich dich am Bahnhof dort in Prag, wie du aus dem Abteil verweilt und zag, den braunen Lockenkopf nickt hin zu mir, und wie du bettelst, lass mich doch bei dir, und wie du bettelst, lass mich bei dir, dass wir dich ziehen ließen, schien dir hart. 8 Jahre warst du erst in klein und zart, und als wir ohne dich nach Hause gingen, da meinte ich, das Herz muss mir zerspringen. Gar oft hab ich geweint, das glaube mir, und trotzdem bin ich froh, du bist nicht hier, und trotzdem bin ich froh, du bist nicht hier. Die fremde Frau, die sich deinen Namen genommen, die wird ein sicher in den Himmel kommen. Ich segne sie mit jedem Atemzug, wie du sie liebst, ist es doch nie genug. Es ist so trüb geworden um uns her, man nahm uns alles fort, nicht blieb uns mehr. Das Haus, die Heimat, nicht ein Winkel blieb, und nicht ein Stückchen, das uns wert und lieb. Sogar die Spielzeugbahn, die dir gehört, und deines Bruders kleines Schaukelpferd, und deines Bruders Schaukelpferd. Nicht mal den Namen hat man uns gelassen. Wie gezeichnet gehen wir durch die Gassen, mit Nummern um den Hals, das macht nichts aus. Wär ich mit Vater nur im gleichen Haus, und auch der Kleine darf nicht bei mir sein. Im Leben war noch nie ich so allein, im Leben war noch nie ich so allein. Du bist noch klein und dumm, verstehst du's kaum, so viele sind gedrängt in einem Raum. Leib liegt an Leib und trägst des anderen Leid, und fühlst voll Schmerz die eigene Einsamkeit. Mein Bub, bist du gesund und lernst du brav, jetzt sink dich niemal wohl mehr in den Schlaf. Manchmal des Nachts, da will es scheinen mir, als fühlte ich dich wieder neben mir. Denk nur, wenn wir uns einmal wiedersehen, dann werden wir einander nicht verstehen. Du hast dein Deutsch schon längst verlernt in Schweden, und ich kann doch gar nicht Schwedisch reden. Wird es nicht komisch sein, ach wär so weit doch schon. Dann hab ich plötzlich einen großen Sohn. Spielst du mit Bleisoldaten noch so gerne? Ich wohne in einer richtigen Kaserne, mit dunklen Mauern und mit düsteren Träumen. Von Sonne ahnt man nichts, von Laub und Bäumen. Ich bin hier Krankenschwester bei den Kindern, und es ist schön zu helfen und zu linden. Nachts wache ich bei ihnen manches Mal, die kleine Lampe hält nur schwach den Saal. Ich sitze da und hüte ihre Ruhe, und jedes Kind ist mir ein Stückchen du. Manche Gedanke fliegt dann hin zu dir, und trotzdem bin ich froh, du bist nicht hier, und trotzdem bin ich froh, du bist nicht hier. Und gerne litt ich 1000-fache Qual, könnte ich dein Kinderglück damit bezahlen. Jetzt ist es spät und ich muss schlafen gehen, könnte ich dich einen Augenblick nur sehen. So aber kann ich nichts als Briefe schreiben, die voller Sehnsucht sind und liegen bleiben.